Naja, das war's fast, wo ich gedacht hab ich gedacht, mit unserer Event an Szene gebracht. Die alten können sich da Pfeifen rauchen, die anderen zu rein gar nichts brauchen. Doch manche versuchen es immer wieder mit Rockmusik und harte Lieder, wo ich nebenbei nur ein Steppchen schlage, obwohl sie davon keine Ahnung haben. Auf jedem größeren Dorf-Event gibt's inzwischen einen Trend, ein Rock-und-Mult macht das Festl aus im Bierzeit-Oder-Gmeindehaus. Doch auf pseudostolzen Rock haben echte Rocker eh keinen Bock, oder? Immer hörst du den gleichen Brei, ich denk mir oft zu fixen Spei, Smoke on the water TNT und Sanisfaction macht mich hin!